Ich habe jemandem geholfen und trotzdem hat er mich verletzt. Warum? Warum hast du mich gebissen? Ich habe dir nichts getan. Manche Menschen sind wie diese Schlange. Sie beißen nicht, weil du es verdienst, sondern weil es ihre Natur ist. Verschwende keine Zeit mit Klagen. Entgifte, vergebe und gehe weiter.